Gute Morgenland! Sag, hübscher Spiegel, ist es dir bekannt? Ach, dass du diesmal nennst. Ich, der Prinz John, des Landes Herrn. Du, der du alles siehst und alles kennst, erzähl mir mehr, ich will dir nicht so gern. Ist jeden Tag vollkommen und beständig? Vollkommen? Nein, es ist lebendig. Doch sind die Menschen frei in ihrem Geist, um zu schaffen, was sie erinnern, dass sie heißt. Im selbstgegebenen Gesetz fügt jeder sich. Der Erde Güter teilt man brüderlich. Man bett zusammen, hilft sich arbeitsteilig. Das abgestlose Spiel ist ihnen heilig, denn niemand gibt Gott nach außen oder zwang. Nicht alles noch macht! Was nennt er sich denn König? Weil er, der Träumer, sich diesmal beträumte. Fühl mich zu ihm! Gib zu! Ich vorbewege ihn! Ich könnte es sowohl, zumal ich nichts versäume, doch, wenn ich nichts zu tun, geht es dann auch mir. Zwar ist das Helfen nicht grad, wenn ich mir sehe, doch wenn es sein muss, muss es eben sein. Ich weiß, so will ich dich der Fröhren anvermeinen. Ich frag mich nach dem Sennen, wie du spinnst. Ich hab dich teilanlösen, dass du sitzt. Kein Haken trifft dich, du bleibst lang und rein. Für wahr, du heißt mit Recht der schöne Schein. Doch sag, was wolltest du dir aufreden? Du musst, ich schwöre mir, den Prinzen zwingen, dass er nie sein auch erhebe, wenn ich auf meiner Bahn vorüber schwebe, dass nie das Bild ersehe, das ich trage. Das hätte ich ohne dies getan. Es passt dein Plan zu meinem Plan. Du siehst, auch ich stell weiter keine Frage. Lass, ein versichtlicher Spiegel, dieses Glänzen. Glaube nicht, es wäre so Freundschaft, was uns heint. Wie gut man sich versteht, selbst Feind und Feind, wenn sich die Interessen so schön ergänzen. So löse mir die Fessel, denke ich mal. Flieg zu, ich freu dir, ins Mooriland! Freu dich bewegt, das Herzen schlägt, privat und außerhalb des Regens. Ein stimmig vieles Jahr nach nie. Hast du das Ministerium sehen? Es glaubst du dir sehen, weil schicklich dein Wunsch, ein weiteres Geld, er macht uns wirklich. Ich danke euch, meine Herr, allein von meinem Wunsch kann keiner sein. Der Herr Minister für den königlichen Ehebissen, durch den ich mich getrieben sehe. Ich selber hätte nicht so große Ehebissen, ich wäre es lieber nicht. Nicht jetzt sofort, warum nicht warten wir noch eine Weile? Erlaubt mir, meine See, ein Wort? Seit 21 Jahren vor des Lebens, warte ich mich schon in meinem Arm vergebens. Die anderen Köhnke, jedenfalls die meisten, vermehren sich so oft es eben geht. Ja, da hat man zu tun, kann ich das leisten. Aber ich, ich stehe da. Als Nullität. Ja, da hat er recht. Wann hat man jeden vernommen, dass ein Minister für mein Lichtstum Geld bekomme ich? Genug. Ich gehe nicht gestanden. Nun, lass uns wie ein Wunsch aufbauen. Wir haben jetzt die schönsten Männchen an die Wand. Sie alle haben sich so wübsch gemacht, wie es ihnen ging. Deswegen gilt der Pferdwörter, mein ganz egaler Lauf, euch zu gewinnen. Warum denn nur? Ich hätte ihn nicht genommen. Was machst du meine Brotform? Ich werde sie holen, aus dem Wortgemagern. Scheinst du, Lars? Denkst du im Endeffekt nach? Ja, Lars. Und mein Sterisch ist, verrückt, will ich dir sagen, dass man helfen, verrückt. Wir fühlen sich seltsam und traurig nun, als sei ich im Begriff, eben unwiderruf die falschen Schritte zu tun. Brennt werde ich mir selbst in meinem Leben. Sein Mann und Frau nicht helfen, einer hält. Nur die beiden Richtigen ergeben ein Fähre, ergänzen sich, in Fülle und Wehre, wenn man berufsamt uns zusammenhält. Doch, wenn man die leichtfertig mit Gewalt zusammenfresst, die sich nicht angehören, zerspringt, diese zarte Fühlung der Gestalt. Das war's. Das war's. Das war's. Das war's. Das war's. Das war's. Dann wird sein Manni eine Minute danach. Das war's. Musik Um dir zu befreien, macht wir uns schön frei. Keine von uns alle möchte abgegessen sein. Ach, nimm mich, nimm mich. Nein, nimm mich. Schau, wir alle lieben dich. Alle beten dir sich an, aber eine nur allein hat die Ausgleich zu sein. Welche, Prinz Joa? So viele wunderschöne junge Damen. Ich muss gestehen, die Wahl wäre mir zu schwer. Und da müssen alle geben, haben mich in jedem Fall, für mich keine von der Tragen. Es tut mir leid, dass wir vergeben haben. Adieu, ihr Schönen. Ich bedaufe sehr. Und da, ihr Schönen. Und da, ihr Schönen.